So, die Ryanair, die kommt jetzt aus Mallorca. Tolle Landung. Habe ich nicht ganz drauf gekriegt. So, der Erik ist auch vielleicht am Film. Vielleicht macht er auch so einen YouTuber-Kanal auf. Ich möchte filmen. Erik. Gleich. Du darfst gleich. Ab geht die Post. Jetzt geht sie hoch. Da, so. Und da kommt auch schon der nächste Flieger. Ist aber nur ein kleiner Learjet. Schon wieder so ein Seitenwind. Das hat man bei dem kleinen Learjet hat man das nicht so gesehen. Ich vermute sogar, dass das könnte, glaube ich, die sein. Weißt, kannst du dich noch an meinen allerersten Film da erinnern, den wir von hier gedreht haben? Das könnte die sein. So, jetzt startet die Ryanair. Hört man auch schon ein bisschen. Gleich fliegt sie über uns. Ihn in der Kamera sieht. Da. Da müsste man aber sehen.
aber sehr leise. Aber doch jetzt mal laut. Der sieht schick aus. Die habe ich problemlos drauf gekriegt.